An jedem Tag, im blauen Mond September, still, und ein jung Pflaumenbaum, da hielt ich sie, die junge bleiche Liebe, in meinem Arm wie ein Hollentramm, und über uns im schönen Sommerhimmel meine Wolken, die ich lange sah. Sie war sehr weiß, und ungehör oben, als ich auf bin, war sie nimmer da. Seit jedem Tag sind viele, viele Mohnen geschwommen, stillen unter und vorbei. Die blauen Monden sind wohl abgehauen. Und fragst du mich, was mit der Liebe sei, so sag ich dir, ich kann mich erinnern, und auch gewiss, ich weiß schon, was du meinst. Nur Gesicht, das weiß ich wirklich nicht mehr. Ich weiß nur mehr. Ich küsste es dir einst, und auch den Kuss, mich längst vergessen. Wenn ich die Wolke da gewesen wäre, die weiß ich noch, werde ich immer wissen. Sie war sehr weiß und kam von oben her. Die pflaumen Bäume, vielleicht blühen sie noch immer. Und jene Frau hat jetzt vielleicht ein sieblendes Kind. Doch jene Wolke blüht nur Minuten. Was ich auf sah, schwarnt sie schon den Wind. Ich küsste es dir. WAS ich auf dich, schwarnt sie schon mal. Ich k Sage. Ich küsste es dir. Vielen Dank.